Was ist, Junge? Komm, Bochum, ich will nur euch spielen! Nein, bitte nicht! Bochum, anziehen und jalla, raus! Junge, sei froh, dass ich dich nicht zur Adoption in der 2. Bundesliga freigegeben hab! Jetzt jalla! Okay! Tut mir bitte alle feind! Behalt dir, kein Problem! Eine Ewigkeit später! Oh nein, bitte nicht! Keine Sorge, man gewöhnt sich dran! Schalke, bereit? Bereit! Egal, wenigstens wieder der Klassenerhalt!